Land oder Stadt? Als Bauer natürlich das Land, so bin ich daheim, das ist meine Heimat. Grenzkontrolle oder freie Einreise? Ich bin eher für Grenzkontrolle, dass wir können bestimmen, wer in unser Land kommt. Religion oder Wissenschaft? Religion, ich bin ein gläubiger Mensch, glaube an Gott und finde das sehr wichtig. KI oder Mensch? Der Mensch steht für mich nach wie vor im Mittelpunkt, schätze ich mehr, als mit einer Maschine zu kommunizieren oder zu arbeiten. Wein oder Bier? Bei so Wetter wie heute, wenn es so heiß ist, ganz klar das Bier. Pizza oder Kebab? Ich habe sehr gerne italienisches Essen und von dem her Pizza. Atom oder Solar? Für die Versorgungssicherheit können zu gewährleisten in Zukunft ganz klar Atom, aber ich baue auch eine Solaranlage, das darf man auch nicht ausschließen. Auto oder Velo? Ich, der auf dem Land lebe, bin halt extrem aufs Auto angewiesen, darum Auto. Bahnausbau oder Autobahnausbau? Da braucht es ganz klar beides. So nehme ich sonst den Joker, wenn ich kann. Aber sicher darf man das eine und das andere nicht ausschließen. Veggie oder Carnivore? Ich als Fleischproduzent esse sehr gerne Fleisch und denke, ist auch für eine ausgewogene, gesunde Ernährung sehr wichtig.